was just that. Hallo und herzlich willkommen bei Selbermachen. Es wird sehr spannend werden. Wir haben uns entschieden für 4 Maranshühner, 3 Hennen und einen Hahn. Die holen wir jetzt aus dem Nachbarort. Jetzt geht's gleich los. Es wird langsam ernst. Ich baue mir noch schnell hier eine Kiste für den Transport der Hühner, wenn wir die Hühner gleich abholen. Dazu habe ich hier eine alte Holzkiste genommen. Hier drin Pappe reingelegt und baue mir jetzt hier oben einen Deckel provisorisch, den ich dann zumachen kann. So, Putjens, eingeladen, jetzt geht's los. Ja? Die sind echt Da süß. sind sie. Riecht schon ein bisschen. Ja, ja, hey, auch. So. Mann. Die Hühner sind eingeladen, jetzt geht's los nach Hause. Oh, und das stinkt schon. Ich krieg das auch richtig bis hier Wir vorne machen hin. mal die Fenster auf. So, wir sind gut angekommen. Und da sind die Hühner. Der Hahn darf zuerst. Komm mal hier, komm. Ah, sie Boah, der bisschen. Gestank kommt raus. Bisschen. Hier, guck mal, könnt ihr schon mal eure Stallluft schnuppern? Ihr Hübschen. Hingekackt haben sie ja auch schon, wie man sieht. Und da sind sie. Fuchs. Da kommen die zweiten. So. So, Nummer 1. Wusst du nie? Na, Ja! siehst du, hier habt ihr schon mal raus. Boah, riecht das eklig. Na hier. Riecht euch hier noch. Der erste Tag geht jetzt zu Ende. Ich werde jetzt das Licht im Stall ausmachen, damit die Hühner doch wissen, dass sie langsam zum Schlafen gehen können. Und bringe noch ein bisschen Futter rein. Und morgen früh werden wir sehen, wie sich die Hühner eingelebt haben. Ja, also so dumm kann man gar nicht denken. Die Hühner haben die Stange nicht gefunden. So, gehen wir mal hier reingucken. Jetzt sitzt er da oben, na toll. Also die haben sich den höchsten Punkt genommen hier, das war das angekippte Fenster, haben sich draufgesetzt und nach draußen geschietert. So war das natürlich alles nicht geplant. Jetzt sitzen sie auf dem zweithöchsten Punkt hier. Daran habe ich natürlich nicht gedacht. Ja, inzwischen haben sie herausgefunden, was lecker schmeckt. Und werden immer mutiger. Ganz vorsichtig sind sie rausgekommen. Wobei nicht der Hahn zuerst rausgekommen ist, sondern eine Henne. Dann haben sie draußen im Sand gebadet. Ganz genüsslich und geschart. Ich habe denen noch ein bisschen was zu fressen rausgestellt. Ein bisschen saure Sahne. Das scheint denen wohl sehr gut zu schmecken. Es dämmert jetzt langsam. Die Hühner, der Hahn vor allen Dingen, scheint unruhig zu werden und versucht irgendwo hoch zu fliegen. Auf die Verstrebung hier. Aber das klappt nicht. Ich glaube, er sucht einen Platz zum Schlafen schon. Ich lasse diese Nacht das Fenster zu und habe über die Nester so ein bisschen Drahtgeflecht gelegt, dass die sich da vielleicht nicht gerade aufsetzen. Also das nächsthöhere, was bleibt, sind die Stangen. Aber da müssten sie erstmal reingehen. Ja, richtig, richtig. Weiter. Gockel vor, Hühner hinterher. Genau, da geht's hoch. Na los, na los. Da oben sind Stangen. Gockel. Das habe ich mir gedacht.
Das geht nicht, da ist nicht zum Sitzen. Du Dummelchen. Wie willst denn du da oben sitzen? Oh. Jetzt latschen die meine Sperre da runter. Keine Chance. Die Hühner sitzen jetzt wieder auf den Nestern, wo ich eigentlich das Drahtgeflecht draufgepackt habe, damit die da nicht sitzen sollen. Von daher versuchen wir mal morgen was Neues. Vielleicht klappt es dann besser. So, jetzt ist Fütterungszeit. Die kriegen ein paar frische Körner rein. Und die Hühner an sich sind etwas mutiger geworden. Sie verstecken sich zwar jetzt, aber sie waren gerade hier vorne am Fressen. Das hat gar nichts geholfen. Das kann ich wieder rausnehmen. So, also. Und dann habe ich gemerkt, der Abstand zwischen der obersten Stange und der untersten, der war zu groß. Das Huhn wäre beinahe abgestürzt. So, für die Nacht Nummer 3 habe ich ein bisschen umgebaut. Die Stangen sind jetzt so gesetzt, dass sie hier einen größeren Abstand haben zum Auffliegen. Dann haben sie 2 Stangen, wo sie hoffentlich bequem sitzen können und die sie auch als Stangen annehmen. Und hier drüben, wo sie letzte Nacht gesessen haben, habe ich jetzt ganz drastische Mittel angewendet. Hier sind sie gestern aufgeflogen. Das geht heute wahrscheinlich nicht mehr. Und hier haben sie gesessen. Das sollte auch nicht mehr gehen. Mal sehen, ob es hilft, dass sie heute vielleicht entdecken, dass man auf den Stangen hier dann doch besser sitzen kann. So, und wieder ist ein neuer Tag. So, nun wollen wir die mal rauslassen. Gucken, ob sie heute schon ein bisschen mutiger rauslaufen. Na, ihr schlaft ja noch. Schlafmützen. Oh, na du bist aber die mutigste. Ah, wie bisher. Wow! Wir haben heute den 5. Abend für die Marans. Die haben sich schon ganz gut eingelebt, aber heute gibt es eine Überraschung für die Marans. Heute habe ich noch 3 Sperber gekauft. Die sitzen jetzt im Stall und sind ein bisschen abgesperrt von den Marans. Und ich bin sehr gespannt, was passiert, wenn wir die Tür nachher aufmachen, wie die sich vertragen werden. Die sind schon ein bisschen älter als die Marans. Das heißt, demnächst gibt es eigene Eier. So, ihr wollt schlafen gehen jetzt, ne? Jetzt müssen wir vorsichtig vorgehen. Ups. Ihr könnt gleich schlafen. Die haben sich schon da versteckt, ne? Die sitzen immer noch in ihrer Ecke. Ja, die kennen das schon. Der Hahn sitzt auf der Querstange da wieder. Aber die sortieren sich nachher auf der anderen da hinten. Ich glaube, die anderen haben sie noch gar nicht gesehen da unten. Wie soll man das sehen? Nee, du musst schon da wieder rein ordentlich. Was genau? Ehe die sich sortieren, sitzen sie alle 4 ganz dicht nebeneinander auf der Stange. Der erste Morgen mit der neuen Besetzung. Wir werden mal sehen, ob die sich schon kennengelernt haben, die Hühner. 1, 2, 3. Ach, guck mal. Habt euch schon bekannt gemacht, hä? Na? Was Neues? Ja, was Neues. Nein, geht mal raus hier. Ich will hier reingehen. Ach, ihr kennt euch schon. Na, raus. Ist ja gut.
Ich weiß gar nicht, ob man das sieht in dem Die Dunkeln. 9 Hühner blieben trotzdem den ganzen Tag nur unter sich. Jetzt abends, wo es daran geht, in den Stall zu gehen, werden sie aber doch relativ mutig und versuchen zunächst zu den älteren Marans aufzufliegen. So. Kommt raus. Kommt raus. Na komm. Guck mal, die Alten sind die Ersten. Das ist was Feines, oder? Tja, passen da nur 3 ran? Ne, da passen 4 ran. So. Ich habe die Tür vom Stall ein bisschen ran gemacht, damit die sich beim Fressen nicht sehen. Die Sperber können dann hier drin hoffentlich in Ruhe auch was fressen. So, die Hühner haben sich jetzt 2 Tage aneinander gewöhnt. Mal gucken, wie das jetzt aussieht. Die haben gestern Abend schon mal auf einer Stange geschlafen. Ah, gucke mal, wer da oben ist und wer da unten ist. Und ihr habt alles voll gekackert. Oh. Geht mal raus. Geht mal raus. Ihr auch. Geht ihr aber auch mal raus. Na los, geht mal raus. Kommt ihr nicht runter. Das war die bequeme Variante. So. Mit Leiter. Hm? Na, geh mal. Na, geh mal runter. Guck mal, ihr könnt doch fliegen. Na komm. Fliegt ihr jetzt runter oder was? Oh, ich hab's ja alles. Oh, na komm. So. Na los, ihr auch. Na? Ja, auch. Na komm. So. Ich habe jetzt versucht, hier die 2 Futternäpfe auseinanderzustellen. Einen hier in die Ecke, einen in die Ecke. Damit die Älteren, die schon länger hier sind, nicht alles kontrollieren können und die Jungen mal eine Chance kriegen. Aber das scheint nicht zu helfen. Ich werde wohl wieder einen Futternapf reinstellen müssen. So, jetzt machen wir einen kleinen zeitlichen Schnitt. Und zwar hat das einen Grund. Wir haben leider mit den neuen Hühnern, die wir vom Hühnerwagen gekauft haben, ein kleines Problem mitgebracht. Und zwar müssen die irgendwelche Krankheitserreger gehabt haben und haben die Marans angesteckt mit einer Art Schnupfen. Dem Hahn ging es dann ganz schlecht. Der hat es dann wirklich nur 2 Tage überlebt, bevor wir einen Arzt konsultieren konnten, und ist dann auch gestorben. Die Hühner haben wir mit Antibiotika wieder aufgepäppelt. Das ging dann relativ gut. Beim nächsten Mal wissen wir, dass man da gleich handeln muss. Wir haben vom Tierarzt eigentlich ein Mittel bekommen für Tauben, Aviosan, und das hat dann wirklich innerhalb 1-2 Tagen die Hühner geheilt. Also alle haben da was von bekommen. Wir durften dann also fast 14 Tage die Eier nicht essen. Ich meine, die haben noch keine Eier gelegt oder haben gerade angefangen zu legen. Die mussten wir leider wegmachen. Aber sonst ging das recht schnell wieder aufwärts. Leider ohne Hahn. Nach gut 2 Wochen im Stall dürfen die Hühner nun das erste Mal raus. Leider ohne Hahn, der ist uns letzte Nacht leider verstorben. Wir haben das hier ein bisschen abgesperrt. Erstmal nur ein kleines Stück,
Da vorne muss ich noch ein Tor bauen, das ist noch nicht ganz fertig. Aber ein Zaun ist da gespannt. Und mal gucken, ob wir die wieder reinkriegen. Bin ich ja mal gespannt. So, komm, Puttchen. Komm, Puttchen. Na komm. Guck mal, die eine scheint krank zu sein. Die wollen wir mal extra sperren heute Nacht. Mir wird das nicht langweilig, den Hühnern zuzusehen. Es ist wirklich spannend, wie die sich so untereinander verhalten, wie die immer wieder neue Stellen finden zum Scharren. Die Hühner sind inzwischen ziemlich zutraulich geworden. Ich habe schon so ein bisschen Angst, in Konkurrenz zum Hahn zu treten. Denn wenn ich auf den Hof komme, dann kommen die Hühner angerannt. Und der Hahn steht ein bisschen doof da. Ja, ich glaube, die haben sich gut eingelebt, die Hühner. Bis jetzt legen die Sperber ca. 3 Eier am Tag. Und wenn die Marans anfangen, haben wir doch, ich glaube, mehr als ausreichend Eier für uns. Schöne Eier. Die Hühner haben ja hier viel Grün zu fressen. Suchen sich ihr Futter selber und fressen ab und zu noch ein paar Körner so nebenbei. Wenn wir so Reste haben, kriegen die auch noch von Kartoffeln und Gurken, Zucchini. Fressen die alles weg. Ja, hier unten am Wasser, da dürfen die Hühner seit gestern erst hin. Das ist noch alles neu für sie. Und deswegen sind die auch sehr neugierig hier unten. Wenn ein Boot vorbeikommt, dann kommen sie manchmal hochgerannt. Das ist alles noch neu. Ja, leider ist es jetzt das Wetter nicht so schön gewesen, hat oft geregnet. Und die Hühner haben wenig Zeit gehabt, in der Sonne zu baden. Was sie aber trotzdem immer mal gemacht haben. Der Hahn fängt langsam an zu krähen. Und die Hühner sind nur am Fressen. Die scharren und picken und fressen den ganzen Tag. Die sind doch schon relativ fett geworden dadurch. Aber ich denke mal, die wissen, wann sie aufhören müssen. So, damit denke ich, kann ich den Teil 2 von meinem Hühnerstall-Video beschließen. Den Einzug der Hühner. Wenn es euch gefallen hat, immer gerne Daumen hoch. Wenn ihr Bemerkungen, Kommentare habt, gerne in die Kommentarfelder unten rein. Ansonsten könnt ihr uns gerne abonnieren. Alles zum Thema selber machen, selber bauen, selber reparieren, selber backen, selber kochen. Findet ihr auf unserem Kanal. Viel Spaß, wenn ihr euch auch Hühner anschaffen wollt und bis zum nächsten Mal. Tschüss.